Man sagte mir, es ist Krieg und noch niemand hat den Sieg. Wo ist nur der Frieden? Haben wir verlernt zu lieben? Was kann ich tun? Ich will nicht eher ruhen. Wie ein Vogelzug im Sommer kreisen über mir die Bomber. Wie ein Vogelzug im Sommer kreischen über mir die Bomber. Was soll das nur? schimpfe ich. Habt ihr denn alle einen Stich? Was soll das nur? Warum sind wir Menschen so stur? Was kann ich tun? Ich will nicht eher ruhen. Wie ein Vogelzug im Sommer kreisen über mir die Bomber. Wie ein Vogelzug im Sommer kreischen über mir die Bomber.